A. Wir saugen die Leere ein. Doch auch sie vermag nicht mehr uns auszufüllen. Gleich wird es geschehen. Es wird unausweichlich geschehen. Eine Unausweichlichkeit wird eintreten. Eine Ungeheuerlichkeit. Eine ungeheure Unausweichlichkeit. Etwas, das mit Ansteckung zu tun hat. Es wird ein Anfang sein. Ein Anfang. Wir sind schon ganz löchrig. Man kann durch uns hindurchschauen. Wir haben Angst, fortzufliegen. So leicht sind wir geworden. Leicht. Ausgedünnt. Wir sind ausgedünnt. Dünn. Die Haut, Papier. Die Knochen, Bruch. Dabei speisen wir gut. Wir trinken jeden Abend Wein, Bier, Whisky und Gin. Die Tafeln sind reich gedeckt. Wir essen Schweine, Rinder, Hühner, Fische, Kartoffeln, Möhren, Korn. Die feinsten Köche zaubern jeden Tag ihre schönsten Kreationen nur für uns. Doch es langweilt uns. Manchmal steigen wir in ein Auto und bleiben einfach sitzen, in Bleu oder Rosé, wie Unterhemden mit Löchern. Wir fahren nicht. Nicht fahren. Mit der Zeit wird das Auto von herbeigewehten Blättern und Staub überzogen. Die Scheiben beschlagen von innen, milchig, undurchsichtig. Wenn wir nach Wochen, ungewaschen und ohne Nahrung zu uns zu nehmen, den Wagen verlassen, die Türen knarren dann schon ein wenig, sind wir um einige Gramm schwerer geworden. Wir riechen dann auch gut. Doch vorerst wäre es hilfreich, vorerst wäre es hilfreich, Steine zu sammeln. Die müssen wir in unsere Taschen stopfen, solange sie noch nicht durchlöchert. Wir sollten uns beeilen. Der Wind. Steine in die Taschen. Ganz voll bis zum Rand. Dicke, glatte, Kiesel, trocken, klappern. B. Ein Gipfel. Ein Tal. Ein Wald. Eine Wiese. Ein Garten. Ein Zimmer, ein Auto, eine Insel, ein Vogel im Käfig, eine Gefängniszelle, ein verlassener Platz in einer Stadt. Der Wind. Cap'n's Baby. Roses of Sunshine. Violets of Dew. Zwei Babys. Eine Teigrolle. Ein Hammer, ein Bowie-Messer, eine Pistole,
Ein Urteil. C. Wir stehen am Rande der Stadt, auf einem verlassenen Parkplatz, auf dem außer ein zusammengefallener Bauwagen in einem hellen Blau, man sagt blöd, ein helles, fast himmelblau, wenn es nicht so blass wäre, aber wie an besonders heißen Sommertagen, wenn das Blau milchig wird. Bei Wäsche sagte meine Mutter immer blö. Das ist in so einem Blö gehalten. Steht der Bauwagen in einem Blö gehalten? Warten wir auf jemanden dort oder schauen wir nur den Rissen im blühenden Asphalt beim Reißen zu, wie sie sich dehnen und dehnen mit dem Kopf? Wenn du es nicht mehr aushältst vor lauter Verkommenheit, vor lauter Niedertracht, vor lauter Fahrigkeit der menschlichen Gesten, der menschlichen Taten, die so verdorben sind, dass du kotzen könntest, kotzen auf den heißen Asphalt, sodass deine Kotze im gleichen Moment zu verdampfen anfängt, wie sie auf die heiße Lava klatscht, in einem großen braungelben Schwall mit kleinen grünen Bröckchen vor dem Blö des Bauwagens, einen Schwall in großem Bogen erbrochen und auf den Asphalt geknallt, um dort im selben Moment zu verdampfen, bevor du dich hinknien kannst, um deine Kotze wieder aufzuschlecken, weil du sonst keine Nahrung mehr zu dir nehmen wolltest, nachdem du diese einmal produziert, wolltest du sie im Kreislauf halten, nichts Neues hinzufügen, aber auch so wenig wie möglich verlieren. Du wolltest sozusagen einen größtmöglichen Rezyklus schaffen, einen Nahrungskreislauf mit dir selber, doch du bist zu spät gekommen. Dein Niederknien nützt dir nichts, es verdampft noch, wie du es fallen siehst, es verdampft, deine Kotze verdampft. D. Himmel werden orange und Wälder blau. Ich sah das in deinem Gesicht, nachdem ich dich geküsst. Du küsstest mich wach. Unsere Lippen weichten, immer zarter, weicher und süßer. Duft nach Morgen und Weite. Wolken verfegten sich plötzlich sehr wild, Farben zerflossen mit einem Mal viel mutiger. Ein Leuchten kehrte zurück vor lauter Glück. Ein Schmelz bog ein in das Stottern der Hand. Du lächelst in mir. Der Wald fällt in die Gegend zurück. Er fließt in den Tag mit Weiß und Blau. Das Rauschen bringt Schneestücke zu Fall und grün bricht das Gras gegen die Sonne. Kleine Wassertröpfchen nehmen uns auf und gebogen lehnen wir uns hinunter zum Grashalm. Ganz in der winzigen Welt, die so glänzt, sehen wir uns in der kleinen Kugel. Lege mich wie ein Siegel auf dein Herz, wie ein Siegel auf deinen Arm.